Moin Moin und schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute sind wir mal mit der Neo im Wald unterwegs. Mal gucken, ich versuche mal schön ein paar schöne Aufnahmen zu machen. Mal gucken, ob es mir gelingt.
So, das war's mit den Aufnahmen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, wäre schön. Ich würde mich über ein Abo und Like freuen und ansonsten bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.